erklinge mein sang von hermione von preuschen erklinge mein sang aus seelen nacht und herzblut schreibe dich nieder dem wohllaut ferne denn tiefste qual die hat worte nicht noch lieder hat nur ein stöhnen wie todeswund das reh verscheiden dem walde blickt nur mit brennendem auge ins nichts und lacht wenn ihr stöhnen verhalte was hat verschuldet solch sengende pein und solch leiden unermessen ein herz das in eigener glut sich verzehrt ohne liebe ohne vergessen so